Flüsse sind die Lebensadern unserer Landschaft. Sie versorgen uns mit Trinkwasser, bieten Lebensraum für unzählige Tier- und Pflanzenarten und wirken regulierend auf das lokale Klima. Viele Flüsse in Deutschland sind heute jedoch kaum mehr als Vorfluter für die Entwässerung und Wasserstraßen, begradigt, ausgebaggert und verbaut. An der unteren Havel zeigt der NABU, wie ein Fluss wieder lebendig werden kann und warum es sich lohnt, genau hier anzupacken. Seit 2010 wird dieses Naturparadies renaturiert. Auf über 9000 Hektar werden Flutrinnen, Seitenarme, Auen und Auenwälder wiederhergestellt. Denn renaturierte Flüsse sind echte Multitalente. Sie halten Wasser zurück. Durch den Anschluss von Seitenarmen und Flutrinnen wird die natürliche Aue wiederbelebt. Diese Überflutungsflächen schützen vor Hochwasser, indem sie große Wassermengen aufnehmen. Sie speichern Regenwasser und fördern zudem die Grundwasserneubildung, lebenswichtig in Zeiten zunehmender Trockenheit. Sie reinigen unser Wasser. Einstmals befestigte Ufer werden zurückgebaut. So entstehen flache, lebendige Uferzonen. Diese Flussufer und die Auen sind wie natürliche Kläranlagen. Sie filtern Schadstoffe und reinigen so das Wasser. Sie sind Klimaschützer. Statt die Uferbereiche intensiv für Tier- oder Landwirtschaft zu nutzen, werden hier Weidenstecklinge angepflanzt. Auenwälder und Böden speichern große Mengen CO2 und wirken so dem Klimawandel entgegen. Und sie sind wichtige Biotope für mehr Artenvielfalt. Flusslandschaften bieten Lebensraum für seltene Arten wie Fischotter, Schwarzstorch oder Kiebitz. An der unteren Havel leben über 1100 bedrohte Arten. Renaturierte Flüsse bieten außerdem Erholungsräume, um ungestört die Natur zu erleben. Wir helfen der Havel dabei, wieder ein lebendiges Ökosystem zu werden. Für die Natur, das Klima und uns alle. Du kannst mithelfen durch eine Spende, Patenschaft oder Kooperation für die untere Havel.